Spaß! Hallo Leute! Ich bin heute hier im Bike and Outdoor Park in Bad Salzdetfurt oder Bad Salzdetfurt. Ja, ich werde mir heute mal den Flow Trail hier anschauen. Und wie ihr ja wahrscheinlich schon bei Instagram gesehen habt, ich habe neue Bremsbeläge. Ich hoffe auf jeden Fall, dass dadurch das Quietschen gemindert wird. Ich bin mal gespannt und ja, wünsche euch ganz viel Spaß bei diesem Video. So Leute, ich befinde mich gerade auf dem Uphill-Weg zum Flow Trail. Und zwar ist es so gegenüber vom Parkplatz, beginnt quasi, oder ist die Flow Trail Strecke, also wenn ihr mal hier seid, einfach einmal über die Straße und da geht's dann los. So, wir beide sind jetzt oben und werden jetzt den Flow Trail fahren. Heute werde ich ja die neuen Bremsbeläge testen und außerdem werde ich heute mal probieren, die Anlieger mit der richtigen Technik zu fahren. Also bitte verzeiht mir, wenn ich ein bisschen langsamer heute unterwegs bin. Also ich werde heute eher auf die Technik achten, als dass ich jetzt ja, auf meine Schnelligkeit mich konzentriere. Also viel Spaß beim Video! Los geht's! So, hier kommen auf jeden Fall schon mal so kleine Erhöhungen. Okay, meine Bremsen funktionieren. Aber der Druckpunkt ist jetzt auf jeden Fall, warte mal, wie erkläre ich das denn jetzt? Weiter weg. Wisst ihr, was ich meine? Bestimmt. Okay. Auf jeden Fall geht es hier so relativ waagerecht. Also klar auch bergab, aber... Oh. Wieder so kleine Mini-Table. Wow! Was weggerutscht! Scheiße! Jetzt muss ich mal eben gucken, wo lang. Pfeile zeigen nach da. Übrigens, um die Strecken hier zu erhalten und zu pflegen, hat sich das Team etwas Cooles überlegt. Und zwar gibt es den Trail-Taler. Hier könnt ihr einfach entweder per QR-Code oder selber überweisen eine kleine Spende dazu beitragen. Finde ich auf jeden Fall eine super coole Idee. Daumen nach oben. Genau, also hier führt jetzt quasi der Pfeil hier wieder in den Trail. Und hier ist ein Baum. Ich weiß nicht genau warum. Naja. Macht nichts, Leute. Einfach rübersteigen. Und weiter geht's. Woo. So, also die erste Hürde namens Baumstumpf ist überwunden. Übrigens, dieser Schotter ist ja nicht meine Stärke, also die muss ich auf jeden Fall noch üben, richtig zu fahren. Irgendwie fehlt mir da der Grip. Der Grip. Okay, hier ist es etwas tretlastig, aber total in Ordnung. So. Ja, der Anlieger war zum Beispiel gut. Also so, oben reinfahren, Blick zum Ende. Hier lang? Mountainbike-Strecke. Okay, ich bin richtig.
Mountainbike-Strecke. Guckt euch diese Aussicht an. Mega schön. Was ich auch mega cool finde, ist, dass es hier so eine Karte gibt. Also wenn man jetzt den Flow-Trail hochfährt und da kann man nochmal genau sehen, wo man gerade ist. Also mein Standort, wo der Start ist und wo das Ziel ist. Ja, echt top ausgeschildert hier. So schön weit oben anfahren. Geil. Oh, steinig. Time. Nicht geschafft. Oh, hier wird's eng. Scheiße. Ist auf jeden Fall mega schön hier mit der Natur, echt. Ich glaube, wir haben es geschafft. Der Flow-Trail ist vorbei. Ich konnte auf jeden Fall super gut meine Bremsen einbremsen und ja, konnte die Anlieger ein bisschen üben. Ich tue mich da immer so ein bisschen schwer, aber nichtsdestotrotz, Übung macht den Meister. Ja, für mich heißt es jetzt wieder ab nach Hause. Es gibt hier übrigens auch eine Bike-Wash-Station und ja. Danke fürs Einschalten. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich würde mich mega über einen Daumen nach oben und über ein Abo freuen. Und falls ihr das letzte Video verpasst habt, könnt ihr es nun dort sehen. Oder ihr schaut bei mir bei Instagram vorbei. Und ansonsten seht ihr gleich noch einen Trailer vom nächsten Video.